Servus liebe Freunde der Sonne, willkommen zurück zu einer weiteren Folge von Rocket League. In dieser Folge spielen wir mal online, 3 gegen 3. Tony ist dabei, Domi ist dabei und ich bin mit dabei. Weiß nicht, Steuern. Ja, das ist jetzt blöd. Domi, Tony, ja! Sind wir jetzt, Team? Ja, klar. Aber ich weiß nicht, Steuern. Boah, das war nice, Mann. Ja, richtig nice. Da möchte man meinen, man kann's nicht. Der Tony spielt nämlich zur ersten Wahl. Du Lappen. Womit war springt nochmal leer, oder? So. Die sind aber auch... Kann es sein, dass die beiden nach unserem Level gehen? Weißt, dass die Spieler ein bisschen nach dem Level gehen. Ja, gestortiert werden. Was denn? Kein Boost mehr. Nein, nicht mich schubsen! Ja, ja, komm! Ja, ja, komm! Ja, komm! Geh rein! Nein! Was ist das? Komm, komm, hau rein, da, hau rein! Wo ist er denn hin? Also. Mh. Scheiße. Oh, das ist ja auch weg, der Fluch, du. Das funktioniert nicht. Geh doch weg jetzt, du Pistar! Geh mir aufs Sack! Scheiß Affe da. Oh, ey! Wer ich? EIN! Scheiße! Scheiße! Du, der wieder, der Zerstörer hat, das ist ein Drecksaufhahn, ey! Oh! Oh, der war ganz gut. Aber ist das auch gelengt? Alter, nee! Ui, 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 ui! Nein, verdammt! Ah, fast! Der sah, der sah recht alt aus, muss ich sagen. Oh, nein! Was, der dich erwischt. Fuck. Nein! Du wartest, Herr Pieter, was mich abgelenkt. Ich war das nicht. Er ist heiß! Nein! Ich bin gegen dich geknallt und da hab ich ihn nicht erwischt. Ich hätte ihn zerstört. Ach, da schon. Ach, komm am Arsch. Ah, nee. Da hab er es nicht gesehen. Die Wigzer! Ich war nicht schulde. Ich auch nicht. Vielleicht muss meiner hinten bleiben. Ja, ich bleib nicht. Hui! Ey! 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 Oh, der war kno... Oh! Oh! Ja! So früh ist der weggeflogen. Wo ist der geflogen? So, Toni, wo bist du denn eigentlich? Da bin ich. Hallo. Oh! Ich schieße in der Mitte. Erstmal weg. Tu in die Mitte, ja. Tu in die Mitte. Ich komm. Komm her. Glaubt der mir schon wieder in den Boost! Verpiss dich! Geh rein! Geh rein! Nein, ich war zu spät dran! Warte! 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 Was? Machst du schon, Toni? Den machst du! Den lass ich dir! Geh weg, du! Kleine Schlampe! Alter! Na, wird das noch was? So! Oh, oh! Nicht in die Mitte spielen! Das ist ganz gefährlich! Ich bin schon in die Mitte gespielt! Ja! Ist das meiner? Nein! Ich fahr vors Tor! Nein! Die Wichser! Hey! Nimm ihn doch! Ah! Scheiße! Wie meins sind die Drecksboosts weg? Jetzt hat mir so... Der Anfang hat mir so gut gefallen und dann sowas! Ey, wo ist das denn? Ah! Oh! Ich bin voll mit Boosts! Ey! Da ist er! Da ist er! Ab ihn! Ich komm nicht hin! Nein! Der Wichser! Ich komm nicht hin! Scheiße! Oh, oh! Hey! Oh, oh! Oh, oh! Zum Glück hat der nicht zu viel 3 gehabt! Nein! Ist wieder einzustört! Hahaha! Eher wieder! Das stört die ganzen Leute immer! Ey, du Wichser! Das macht der auch kaputt, oder? Der kommt mies! Sorry! Ja! Ich hab' nichts gesehen! Fuck! Ich hab' noch nicht gesehen! Wie kommt man noch mal auf die Ballkammer mit Enter, oder? Ah, mit Alt war das jetzt auch! Aber dann... Dann steuert man's! Oh, Wichser! Dann steuert man so komisch! Wie wär's mit... Klärtastel drücken zum überspringen! So was will man nicht sehen, so ein Replay! Ja! So! Den hab' ich erwischt! Oh, ich so! Ey, du Wichser! Man verpüßt! Spielt ihn niemand! Spielt ihn niemand oder nicht? Nein! Nein! Der Wichser! Wieder klaust du mir den Boost! Ich hab' nichts geklaut! Nein! Oh! Nein! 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 Jetzt! Ganz ehrlich! Spielt ihn mir weg! Uhuhuhu! Der muss weg! Wir müssen noch ein Tor machen, Freunde! Oh Mann! Ja, ich hab' nichts verstanden! Nicht da hingehen! Da war ich doch schon! Ja, der ist gut, der ist gut, der ist gut, der ist gut! Da ist das richtig schön geflogen! Dass ich die ganze Zeit ohne Boost bin, regt mich auf! Whoa! Der kommt gut! Boost bin! Uaaaaaaaaaaaaaaah! Komm so schön aufm Weg! Den kann' man lassen, das Pipi! Das Pipi! Das Pipi! Guck dir jemanden an! Zack! er hat gesagt das war ein schöner ausgleich er lieb sich nicht vorweg geflogen es wird getroffen muss man mit turbo dass die reifen und dann kann man äh, einen reinen Raum! Ganz krass Also die Reifen müssen hinten glühen, weil wir ganz schnell was haben Was denn jetzt? Da, da sind wir Nice Ich glaub wir haben jetzt so schön, dass die Der Sohden, ja Der ist gut, der ist gut, der ist gut Der kommt gut, der kommt gut Basti, Alter! Wer ich? Nein Ja, ne, du nicht Hehehe Nein, ich hab mich nicht erwischt Was ist denn das? Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, stopp, halt Nein Der war, der war kam so schön Hui Scheiße, doch Nein, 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 nicht mich ablenken Ah, sorry Hinterher Ja, das war's Hui Noch berührt Der ist noch in der Luft, der ist noch in der Luft In der Luft halten und dann rein Ja, solange der noch nicht den Boden berührt hat, geht's noch weiter Nein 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 Der war geil Der war geil Warum ist der nicht gleich reingegangen? Weiß nicht Guck das an Ui, jo Der war gut Hey, jetzt ist er direkt reingegangen Das war doch vorher Torschuss Weiß auch nicht Ich hab's doch gesehen Nein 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 Einfach volle Kalle drauf zugesprungen und BAM Jetzt anlegen Neues Item So, jetzt müsste man, wo muss man jetzt hin? Oh, schon einer, jetzt war halt einer geliebt Ja, wahrscheinlich So, wir sind wieder dabei Oh, ich hab ein neues Auto So, jetzt kommt ein, äh, neue Runde Los Das war mein Synchron, äh Oh, schei Wieso bin ich zur Seite gerutscht? Das war mein Synchronschrei gerade So ein Wichser Weil wir haben einen Cut gemacht Um, die eine Minute zu überbrücken Die, in deren Spiel was versucht Das ist auch schon weg Oh, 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 oh Nicht, nicht immer schubsen Naja Ja, nice Das war's, das war's, das war's Das war's, das war's Ah, Scheiße Der ist drin Nein, der ist nicht drin Aus dem Tony Andere Richtung Ein bisschen rot Der freie Schlag hat er Der kommt gut, der kommt gut, der kommt Ja, ja, ja Ich komm Nein, Mann Nein Oh, fuck, nein Nein Nein, ich hätte ihn fast erwischt Scheiße Ich hätte ihn fast zerstört Guck, guck, ich geh drauf zu Ah, ne, das war ja, der da Die, schau Voll auf ihn zu Also, da hat's ja sehr weit noch gefehlt, gell Nee, weil der plötzlich weg ist Und mein Turbo leer war, glaub ich Ich glaub, ihr müsst hin Ja Richtig Nein Schade, Mann Ja, schade Das ist so schön Das ist so schön Ich hab keinen Boost Oh, Mann Wenn ich mal abwehren und dann Wenn ich einen Boost gehabt hätte, hätte ich ihn erwischt Nein Jetzt sind beide vorbei Da ist angestuppst Ui Dann lass mich doch auch mal Ja, klar Ich geh ein bisschen zurück Ich hab keinen Boost Wieso krieg ich hier keinen Boost? Hier ist einer Jetzt hab ich dir den Boost reingeschubst, muss der will Ey So eine Drecksau Der Himbeer Toni Der blöde Kann passieren Scheiße Scheiße Ist jemand in der richtigen Position da besser? Ich glaub, den hab ich grad ein Eigentor geschossen, oder? Nee, nee Da ist einer reingesprungen Ja, warte, nein Ich war ich bei der, der reingesprungen ist Ich hab nix gesehen Pass auf, schau Ne, der Toni, was machst du? Außer, mir könnt ihr die Leertass drücken, um so'n Scheiß zu überspringen So'n muss, glaub ich, x drücken Oh, wow, ist der weit Weiit, weiit nach vorn gespielt Ein Ouh Wo flieg ich denn hin? Nicht dahin Scheiße Komm, gib mir ne Booster Ah, ich hab ihn weggeschubst Sehr gut, ja Na, ist vorbeigeflogen Alles sind so vorbeigeflogen Ey Ich krieg natürlich mal wieder keinen Boost Voll die Frechheit Das regt mich auf Nice, drüber gehauen Booster, booster Pass auf Ich hab, wieso krieg ich Ich hab so's Gefühl, die Boosts laden sich nicht auf Ah, Mann Legt mich! Die ganze Zeit stehe ich am Boost, ich krieg null Nix! Leertaste Oh, oh, da krieg ich Den krieg ich, den krieg ich Ich hab drei Tobos vor, wer? So, Mann Der Anfang sah so gut aus vorher Und jetzt gehörst du scheiße Hier auf die Fresse Ja, der fliegt, der kann auch noch fliegen, der Wichser Der hat das trainiert Ich kann die Sprache gar nicht Guck mal auf der Steuer Nein! Nein! Der sah so gut aus Guck mal, wie weit ich flieg Der sah so gut aus Leck mir am Arsch, die schubst mich nicht Der ist nicht gut, andere Richtung So, ich bleibe jetzt hinten, jetzt reicht's Nachdem ihr nix könnt So Ich bin gut im Tiefs gesehen, du Depp Ich bin gut im Tiefs gesehen, du Depp Ich bin gut im Tiefs gesehen, du Depp Ich bin jetzt sogar noch richtig ausgerichtet Hast du's gesehen? Ich auch War ja dran Ein Glück nehm ich auf, da kann man das Spielgeschehen ein bisschen beobachten Nein! Dachte was denn? Ja, wollte ich auch, aber Hat nicht geklappt Hey, Mann! Gute Position, Seppi Ja, leck mich Die Kunde Wie klapp ich den Bein erklassene Ah, leck mich doch Das war eine gute Position, wo du den hast Schau mal die Punkte an Ab Mei, mach da nicht Doch, ich mach schon was das vorige Spiel war besser Was macht, komm Nein, das macht kein Spaß so Verlust dich Wir sind hinten bleib Nein Bin schon hinten Müsst du halt bei das Tutorial im Spiel gell Spiel keine Tutorials Nein verdirbten Spielspaß, gell? Da wüsst du nur noch weiß mehr, wie es geht. Das soll ja nicht so sein. Wurde jetzt? Nein! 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 Gibt's ja nicht, ey. Leck mich doch. Die sind echt gut. Guck dir mal an. Der fette Radar, der andere ist Profi. Wir sind nichts. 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 So ne Scheiße. Jetzt geh ich aber vor, jetzt reicht's. Die sechs Tore schaffen wir. Easy. Jetzt nicht immer schubsen. Nein! Haaaaaaah! Schau dir das an. Wie könnt ihr das denn so präzise steuern? Oida, das ist ja hart. Was? Ja, ganz knapp, gell? Nee, echt gut gezielt, meine ich. Kann man nen Überschlag oder so provozieren? Was? Nen Überschlag. Ja klar. Doppelsprung. Dann fallen da oben gut. Ja nee, ich meine irgendeine Richtung, in der du dich dann drehst. Wie? Wixer! Was meinst du denn? Was meinst du denn? Wurscht. Oida! Es geht ab! Ich komm doch gar nicht hinterher. Die, wenn ich's nicht sofort leer-Taste drinnen. Der ist echt krass. Die Wixer! Schau sich das an. Das geht's doch nicht. Dieses vorige Spiel war viel besser. Vor allem was Lustig. Das ist scheiße. Sorry. Sorry. War nix. So, jetzt haben wir kurz zu drunter durchgewandt. Nein, nicht schon wieder. Nicht in die Mitte. Toni, du musst hin! Das war doch klar. Was hast du da hinten gemacht, Toni? Ich hab verteidigt, die Depp. Ja, das sieht man. Ich war in die Fresse. Schau, voll daneben. Komm schon, ich sehste euch krass mal. So wie beim Kicker-Nummer, hm? Ihr seid dran. C-0 wird's aber nicht. Irgendeiner hat sich grad beschwert, da im Chat, dass einer immer gekickt wird. Aber ich weiß, ich weiß, ich weiß nix. Der kommt, der kommt, der kommt, der kommt. Der kommt, der kommt, der kommt. Nein! Nein! So knapp. So knapp. Der eine ist raus, ne? Ja, aber der eine strahlt nicht. Ich komm mal denn zum Schießen, ich check's nicht. Immerhin bin ich vom Drogen. Stop hitting me. Ja, weiß auch nicht, wer war das, ist was grad hier zu, oder? Ja, wer sonst? Ich zwar nicht. Ich werd' da mal getroffen. Ja, der Ahnung ist noch gar nicht mehr dabei, oder? Ja, der Ahnung. Ja, der spielt die Bremse. Wie dreht man denn nochmal? Was, wie dreht man was? Handbremse. Handbremse. Ja, jetzt komm schon, was soll ich da jetzt machen? Mach ich das jetzt, oder wie? Ich weiß es nicht. Ja, ich hab... Nee, der... Oida! Was? Nee, warte mal. Jetzt. So, jetzt kommt's. Ich hau den da rüber und dann... Ja! Du bist so ein Idiot! Weiß ich doch nicht, dass der den Winkel da rauskommt. Wie kann man doch so plötzlich halt? Jetzt mach ich. Dann spielst du auch nicht mehr mit, oder was? Komm, der wird uns doch nicht allein schlagen, oder? Nein, das kann nicht sein. Was machst du denn? Du musst zum Ball und nicht zu mir. Ich hab' nicht gesehen. Jetzt sind sie wieder da. Was ist denn? Da. Komm schon, ein Ehrentor. Nein, nicht so lang. Nein, nein! Ich schickte in die Richtung. Yes! Oh, ich möchte es nicht wissen. So, dann sehen wir uns gleich beim nächsten Mal wieder. Ich hoffe, es wird's das nächste Mal besser. Dann sehen wir uns bis zum nächsten Mal. Adios. Tschüss.